Willkommen zu den Übungsgesprächen auf Deutsch mit Geschichten. Bist du bereit, dein Deutsch zu üben und fließender zu werden? Lass uns anfangen. Es war einmal ein König, der eine Frau mit goldenem Haar hatte. Sie war so schön, dass niemand mit ihr vergleichen konnte. Eines Tages wurde sie sehr krank. Als sie wusste, dass sie bald sterben würde, rief sie den König zu sich und sagte: Wenn du nach meinem Tod wieder heiraten möchtest, verspreche mir, dass du nur eine Frau wählst, die so schön ist wie ich und goldenes Haar wie ich habe. Der König versprach es ihr, und dann schloss sie die Augen und verstarb. Der König war lange Zeit sehr traurig und wollte nicht wieder heiraten. Schließlich sagten ihm seine Berater: Der König muss eine neue Frau finden, damit wir eine Königin haben. Also schickten sie Boten weit und breit, um eine Braut zu suchen, die der verstorbenen Königin ähnlich sah. Aber niemand konnte gefunden werden, der ihrer Schönheit entsprach, und niemand hatte goldenes Haar wie sie. Die Boten kehrten also mit leeren Händen zurück. Der König hatte eine Tochter, die ebenso schön war wie ihre Mutter und das gleiche goldene Haar hatte. Eines Tages, als der König sie ansah, verspürte er plötzlich eine starke Liebe zu ihr, weil sie wie seine verstorbene Frau aussah. Er sagte zu seinen Beratern: Ich werde meine Tochter heiraten, denn sie ist die einzige, die meiner Frau ähnelt. Die Berater waren schockiert und sagten: Gott hat es einem Vater verboten, seine Tochter zu heiraten. Das ist falsch, und es wird das Königreich ins Unglück stürzen. Die Tochter war entsetzt, als sie von dem Plan ihres Vaters erfuhr, aber sie hoffte, ihn umstimmen zu können. Sie sagte zu ihm: Bevor ich dich heiraten kann, brauche ich 3 Kleider, eines so golden wie die Sonne, eines so silbern wie der Mond und eines so hell wie die Sterne. Außerdem möchte ich einen Mantel aus dem Fell jedes Tieres in deinem Königreich. Sie dachte: Das wird unmöglich zu besorgen sein, und dann wird mein Vater seine böse Idee vergessen. Doch der König gab nicht auf. Er befahl den besten Schneiderinnen im Königreich, die 3 Kleider zu machen, und seine Jäger mussten von jedem Tier im Königreich eines fangen, um den Mantel zu machen. Schließlich, als alles fertig war, brachte der König den Mantel zu ihr und sagte: Die Hochzeit wird morgen sein. Als die Tochter sah, dass sie den Willen ihres Vaters nicht ändern konnte, beschloss sie zu fliehen. In der Nacht, während alle schliefen, stand sie auf und nahm 3 Dinge aus ihrem Schatz: einen goldenen Ring, ein goldenes Spinnrad und eine goldene Spule. Sie steckte die 3 Kleider in eine Nussschale, zog ihren Fellmantel an und schwärzte ihr Gesicht und ihre Hände mit Ruß. Sie betete zu Gott um Hilfe und wanderte die ganze Nacht, bis sie einen großen Wald erreichte. Müde fand sie einen hohlen Baum und schlief darin ein. Die Sonne ging auf, und sie schlief weiter, bis es Tag war. Inzwischen war der König, dem der Wald gehörte, dort auf der Jagd. Seine Hunde fanden sie, die sich im Baum versteckte, und begannen zu bellen. Der König sagte zu seinen Jägern: Geht und seht nach, welches wilde Tier sich dort versteckt. Als sie zurückkamen, berichteten sie: Es gibt ein seltsames Wesen im hohlen Baum. Sein Fell besteht aus 1000 verschiedenen Arten, aber es schläft. Der König befahl ihnen, es lebendig zu fangen und mitzubringen. Als die Jäger das Mädchen packten, wachte sie erschrocken auf und rief: Ich bin ein armes Kind, von meiner Mutter und meinem Vater verlassen. Bitte nehmt mich mit. Sie sagten: Allerleirauh, du wirst in der Küche arbeiten. Komm mit uns, und du kannst die Asche fegen. Sie brachten sie zurück zum königlichen Palast und zeigten ihr eine kleine Kammer unter der Treppe, wo kein Licht hineinkam, und sagten: Hier wirst du leben.
Dann ließen sie in der Küche arbeiten, wo sie Holz und Wasser tragen, den Boden fegen und allerlei schmutzige Arbeiten verrichten musste. Allerleirauh lebte lange Zeit in Elend. Eines Tages gab es ein Fest im Palast, und sie fragte den Koch: »Darf ich eine Weile nach oben gehen und zuschauen?« »Ich werde nur vor der Tür stehen.« Der Koch antwortete: »Ja, aber du musst in einer halben Stunde zurück sein, um den Boden zu fegen.« Sie nahm ihre Öllampe, ging in ihr kleines Zimmer, zog ihr Fellkleid aus und wusch den Ruß von ihrem Gesicht und ihren Händen, bis ihre Schönheit wieder zum Vorschein kam. Dann öffnete sie die Nussschale und nahm das Kleid heraus, das wie die Sonne aussah. Nachdem sie es angezogen hatte, ging sie zum Fest, und alle machten Platz für sie, ohne zu erkennen, wer sie war, und dachten, sie sei eine Prinzessin. Der König kam, um sie zu begrüßen, nahm ihre Hand und tanzte mit ihr, während er dachte: »Ich habe noch nie jemanden so schön gesehen.« Als der Tanz endete, machte sie eine Verbeugung, und als der König sich erneut umsah, war sie verschwunden, und niemand wusste, wo sie hingegangen war. Sie rannte zurück in ihr kleines Zimmer, zog schnell ihr schönes Kleid aus, schwärzte erneut ihr Gesicht und ihre Hände und zog ihren Fellmantel an, um wieder allerleirauh zu sein. Als sie in die Küche zurückkehrte, um ihre Arbeit zu beginnen, sagte der Koch: »Lass die Arbeit für morgen und mach mir Suppe für den König. Ich werde auch eine Weile nach oben gehen. Aber sorge dafür, dass keine Haare hineinfallen, sonst wirst du nicht mehr essen.« Nachdem der Koch gegangen war, machte Allerleirauh die Suppe und fügte ihren goldenen Ring in die Schüssel hinzu. Als der König seine Suppe bekam, schmeckte sie ihm so gut, dass er dachte, es sei die beste, die er je gegessen hatte. Aber als er den Boden seiner Schüssel erreichte, fand er den goldenen Ring und konnte nicht verstehen, wie er dorthin gekommen war. Er ließ den Koch rufen. Der Koch wurde ängstlich und sagte zu Allerleirauh: »Du musst ein Haar hineinfallen lassen, und wenn du das getan hast, wirst du bestraft.« Als der Koch vor den König trat, fragte der König, wer die Suppe gemacht habe. Der Koch antwortete: »Ich habe sie gemacht.« Aber der König sagte: »Das ist nicht wahr. Sie war viel besser als gewöhnlich.« Der Koch gestand: »Ich muss gestehen, sie wurde von diesem groben Tier gemacht.« Der König sagte: »Geh und sag ihr, sie soll hierher kommen.« Als Allerleirauh kam, fragte der König: »Wer bist du?« Sie antwortete: »Ich bin ein armes Mädchen ohne Vater und Mutter.« Er fragte: »Wofür bist du in meinem Palast gut?« Sie antwortete: »Ich bin nur gut dafür, dass man mir Stiefel an den Kopf wirft.« Der König fragte erneut: »Woher hast du den Ring, der in der Suppe war?« Sie sagte: »Ich weiß nichts über den Ring.« Der König konnte nichts weiteres erfahren und musste sie wegschicken. Nach einer Weile gab es ein weiteres Fest, und erneut bat Allerleirauh den Koch um Erlaubnis zuzusehen. Er sagte: »Ja, aber komm in einer halben Stunde zurück und mache dem König seine Lieblingsbrotsuppe.« Sie rannte schnell in ihr Zimmer, wusch sich und nahm das Kleid heraus, das silbern wie der Mond war. Sie ging nach oben und sah aus wie eine Prinzessin. Der König freute sich, sie wiederzusehen, und sie tanzten zusammen. Aber als der Tanz endete, verschwand sie so schnell, dass der König nicht sehen konnte, wo sie hingegangen war. Sie kehrte in ihr Zimmer zurück, verwandelte sich wieder in ihre grobe Form und ging zurück in die Küche, um die Brotsuppe zuzubereiten. Während der Koch weg war, fügte sie ihr goldenes Spinnrad in die Suppe ein. Als der König sie aß, gefiel sie ihm ebenso gut wie zuvor, und er ließ den Koch rufen. Diesmal musste der Koch zugeben, dass Allerleirauh die Suppe gemacht hatte. Allerleirauh trat erneut vor den König,
aber sie sagte, sie sei nur gut dafür, dass man ihr Stiefel an den Kopf wirft und wüsste nichts über das Spinnrad. Als der König ein drittes Fest veranstaltete, geschah alles genau wie bei den letzten beiden Malen. Der Koch sagte, dieses grobe Wesen muss eine Hexe sein, denn sie gibt immer etwas in die Suppe, das sie besser schmecken lässt als meine. Aber da sie so sehr bat, erlaubte er ihr, nach oben zu gehen. Diesmal trug sie das Kleid, das wie die Sterne leuchtete. Der König war erneut von ihrer Schönheit verzaubert, und während sie tanzten, schlüpfte er heimlich einen goldenen Ring an ihren Finger. Er befahl, dass der Tanz lange dauern sollte. Als er endete, versuchte er, sie festzuhalten, aber sie entglitt schnell durch die Menge und rannte zurück in ihr Zimmer. Aber sie hatte zu lange geblieben, und als sie sich beeilte, konnte sie nur ihren Fellmantel über ihr schönes Kleid werfen, ohne es ganz auszuziehen, und ein Finger blieb weiß. Zurück in der Küche machte sie die Brotsuppe für den König und fügte, während der Koch weg war, ihre goldene Spule hinzu. Als der König die Spule in seiner Suppe fand, ließ er Allerleirauh erneut rufen, und dieses Mal bemerkte er ihren weißen Finger und den Ring, den er ihr während des Tanzes angelegt hatte. Er ergriff ihre Hand und hielt sie fest. Als sie versuchte zu entkommen, öffnete sich ihr Mantel leicht und enthüllte das strahlende Sternenkleid. Der König zog den Mantel ab, und ihr goldenes Haar leuchtete hell. Sie stand dort in all ihrer Schönheit, unfähig, sich weiter zu verstecken. Nachdem sie den Ruß von ihrem Gesicht gewaschen hatte, war sie noch schöner als je zuvor. Der König sagte, »Du bist meine liebe Braut, und wir werden niemals wieder voneinander getrennt sein.« Sie hatten eine große Hochzeit und lebten glücklich bis ans Ende ihrer Tage. Tolle Arbeit! Möchtest du dein Deutsch üben und fließender werden? Bitte abonniere unseren Kanal und aktiviere die Benachrichtigungsglocke, damit du keine unserer kostenlosen deutschen Geschichten verpasst. Wir sehen uns im nächsten Video.